Delfinschützer haben eine Klage gegen die Stadt Duisburg eingereicht. Sie kritisieren die Haltung und die Zucht von Delfinen im Duisburger Zoo. Mehrere Delfinbabys waren in den vergangenen 20 Jahren im Duisburger Zoo gestorben. Die Organisation Wal- und Delfinschutzforum gibt die Schuld dem Zoo. Die Haltung im Delfinarium sei nicht artgerecht. Die Tierschützer wollen die Todesursache der Delfinbabys klären. Schon seit einigen Jahren verlangen sie die nötigen Informationen. Das Ziel der Klage ist die vollständige Einsichtnahme in die Haltungsbücher, in das Tierkonzept der Stadt Duisburg mit seinem Zoo. Insbesondere bezogen auf das Delfinarium, weil wir vermuten, dass doch etliche Haltungsmängel da vorliegen. Der Duisburger Zoo weist die Kritik zurück und hat die Akteneinsicht bisher verweigert. Deshalb klagen die Tierschützer nun gegen die Stadt, deren Tochtergesellschaft der Zoo ist.